Ja, und damit hallo und herzlich willkommen zu diesem neuen Video von mir. Ich bin wie fast jeden Herbst hier auf meiner Lieblings-Sonneninsel Fuerteventura. Und ich meine, es ist das 9. Mal jetzt schon und wir waren schon mit der Familie so gut wie überall gewesen. Und ich denke mir jedes Mal, eigentlich wäre es geil, das mal mit dem Motorrad abzufahren, weil es gibt hier echt ein paar schöne Ecken. Und diesmal, ihr seht es hinter mir, habe ich mir bei Motoask in Coralejo, ganz im Norden, wo wir jetzt auch starten, eine Honda CF500X ausgeliehen. Ein wunderschönes kleines Tourmotorrad, mit welchem wir heute gemeinsam hier einmal die Insel abfahren. Es geht erstmal schön die Westküste runter an ein paar schöne kleine Strände. Dann geht es ganz nach Süden und dann am Ende wieder in den Norden hoch. Es wird toll. Die ersten Sonnenstrahlen kommen jetzt hier gleich hinter diesen paar kleinen Wölkchen, die hier sind, nach oben. Wir starten also ganz früh und es wird auf jeden Fall warm werden. Ich wünsche euch ganz viel Spaß, mit mir zusammen die Insel zu erkunden. So, und es geht los. Es ist echt einfach ein kleines Träumchen, das mal hier tun zu können. Ich habe es schon so oft vorgehabt. Aber es natürlich, einmal muss man ein paar Sachen hier mitnehmen. Ich habe meine Klamotten dabei und auch meinen Helm. Aber auch das könnt ihr euch theoretisch alles mit ausleihen. Das ist alles mit beim Motorrad dabei. Von daher, eigentlich braucht man gar nicht so viel, wenn man hier nicht noch ein Video machen will. Bei Motoask in Coralejo könnt ihr euch neben Rollern auch verschiedene Motorräder für die Straße oder auch das Gelände ausleihen. Ab 2 Tagen habt ihr keine Kilometerbegrenzung mehr und genügend Zeit, Fuerteventura zu erkunden. Helme und sogar die passende Schutzkleidung bekommt ihr direkt mit dazu. Mehr Informationen auf www.moto-fuerteventura.com. Schaut euch diese absolut krasse Gegend hier an. Hier oben diese Dünen bei Coralejo, das ist ein riesig weites Gebiet, ein Naturschutzgebiet hier direkt am Meer gelegen, auf der Ostküste von Fuerteventura. Und hier gibt es einfach einen endlos großen Sandspielplatz hier. Die Dünen von Coralejo erstrecken sich auf mehr als 2600 Hektar und sind die wohl größte Sehenswürdigkeit im Norden Fuerteventuras. Der helle, feine Sand aus Muschelkalk bildet eine beeindruckende Dünenlandschaft. Auf der dem Meer zugewandten Seite der Dünen befinden sich einige der schönsten weißen Sandstrände der Insel. So, wir verlassen jetzt hier die Ostküste und fahren jetzt einmal rüber auf die andere Seite. Und von dort aus geht es dann südlich. Und dann wird es auch ein bisschen bergiger werden. Wir kreuzen die Insel in etwa auf der Höhe von La Oliva, jener Stadt, von welcher Fuerteventura bis 1860 verwaltet wurde, verlassen aber die FV 102 und fahren etwas südlicher. Hier befindet sich das Naturschutzgebiet Vallebron, welches sich durch einen langen Bergrücken mit einem messerartigen Relief auszeichnet. Der gleichnamige Berg Vallebron ist mit einer Höhe von mehr als 600 Metern einer der höchsten Gipfel der Gegend.
dieser Stelle ist Fuerteventura nur etwa 20 Kilometer breit. Kurze Zeit, nachdem man das Dorf Vallebron hinter sich gelassen hat, geht es wieder bergab und man kann von hier aus schon die Atlantikküste auf der Westseite der Insel erblicken. So, schaut euch das an, ist das nicht einfach nur geil? Oh, ich liebe diesen Blick hier, diese Landschaft, diese karge Landschaft. Und hier drüben ist schon direkt die andere Seite, die Westküste. Es ist einfach nur ein Traum. Ich bin immer wieder gerne hier. Es gibt Leute, die mögen das gar nicht. Es ist viel zu karg hier. So, ja, alles dieses felsige, steinige, sandige. Aber ich liebe diesen Look einfach. It's a perfect day. Good things are coming my way. Put a smile on my face and remember this life isn't just a race to be won. There's a world of possibility and it's waiting for me. Oh, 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 I'm feeling good. Oh, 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 I'm feeling good. Oh, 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 I'm feeling good. Nothing's gonna stop me now, 'cause I'm feeling good. Wir fahren im Landesinneren, wenn man das überhaupt so nennen kann, auf jeden Fall westlich des Gebirges weiter südwärts. Während die morgendlichen Sonnenstrahlen diese Seite der Insel noch nicht so richtig erreichen und sich Wolken an den Gipfeln der Berge sammeln, fahren wir nach Defia. Hier ist die Insel wieder etwas flacher. Die Straße schlängelt sich in langen Kurven durch die schroffe und unwirklich wirkende Landschaft. Die Straßen sind hier übrigens weitestgehend in einem sehr guten Zustand. Frost gibt es hier nie und man muss lediglich hier und da mit leichten Verschmutzungen oder eventuell auch mal Ziegen auf der Fahrbahn rechnen, wobei man meistens relativ weit ins Land schauen kann. Direkt hinter dem Örtchen geht es rechter Hand zu meinem ersten kleinen Strand an der Westküste, welchen ich heute besuchen möchte. So, sind auch schon fast an unserem ersten kleinen Strand hier an der Westküste angekommen. Und zwar ist es hier bei Los Molinos. Da fahren wir jetzt einmal rechts rein und fahren mal bis an den Atlantik ran. Oh, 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 I'm feeling good. Oh, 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 I'm feeling good. Nothing's Oh, und es sieht einfach so herrlich aus, wie jetzt hier die Sonne gerade hier über die Berge kommt. Und hier noch so, ja, diese Schatten von den zerklüfteten Bergen. Mein Schatten hier neben mir, der noch relativ lang ist und der aber jetzt ganz schnell kürzer werden wird. Und es ist noch wunderbar angenehm kühl jetzt auch. Es ist super angenehmes Klima gerade. Wird so ein ganz kleines bisschen windig, das merkt man schon. Aber es ist noch sehr, sehr schön. Und eigentlich ist das Klima hier fast das ganze Jahr gleich. Ihr habt immer so zwischen, keine Ahnung, 24, 25, 26 Grad im Schatten. Das kommt einem aber dann in der Sonne bedeutend wärmer vor. Und auch nachts geht es ja kaum unter die 20er-Marke drunter. Es ist eigentlich immer gleich hier. Mal ist ein bisschen mehr Wind, mal ein bisschen weniger. Ja, hier kann man eigentlich immer herfahren und hat ein sehr, sehr angenehmes Klima. Im Herbst ist auf jeden Fall das Meer ein ganzes Stück wärmer. Wir waren einmal auch im Frühjahr schon hier. Da war es doch deutlich kühler. Zum Baden ist es dann ja ein bisschen... Wären etwas kürzere Badeeinheiten, aber auch da ist es sehr, sehr schön hier. Ja, und da sind wir an dem kleinen, winzigen, versteckten Strand von Los Molinos. Und ich glaube, ja, wir halten mal hier kurz an und ich laufe eine kleine Runde und zeige euch das mal hier. Los Molinos ist ein abgelegener Strand, der sich auf rund 200 Metern Länge entlang einer wilden, von Lavaformationen geprägten Bucht erstreckt.
Umgeben von steilen Klippen, südlich vom Punta del Villa Vieja und nördlich vom Cap de la Cresta, bricht die Brandung ungestüm auf die Küste. Das Wasser ist rau und der Strand von Lavakiesel bedeckt, was das Baden hier wenig einladend macht. Stattdessen bevorzugen die Einheimischen, über die Klippen zum Cap de la Cresta zu steigen, wo sich kleinere geschützte Buchten verstecken. Diese bieten einen ruhigen Ort zum Sonnenbaden und erfrischenden Bad im Atlantik. Der Zugang zu diesen abgelegenen Buchten ist nur über einen steilen Pfad möglich, was den Ort zu einem Geheimtipp für Naturliebhaber macht. In dieser unberührten Landschaft kann man die Kraft des Ozeans und die imposante Schönheit der Küste hautnah erleben. Und noch etwas zeichnet diesen Ort aus. Hier existiert der wahrscheinlich einzige natürliche Ententeich auf Fuerteventura. So, ja, das war Los Molinos hier. Ein ganz kleines Örtchen mit einem kleinen einsamen Strand und wunderbaren Klippen. Und wir fahren direkt weiter. Jetzt kommt die Sonne hier so langsam hoch und ich merke schon, wie das wärmer wird, wenn man hier mal nicht mehr fährt, sondern ein bisschen läuft. Dann hat man schon so einen kleinen Vorgeschmack langsam von dem, was einen heute noch hier erwartet, wenn es gleich nämlich so richtig hell wird. Noch ist es auch wunderbar windstill gewesen oder sehr, sehr ruhig zumindest. Sehr angenehm und ich glaube aber, das wird nicht die ganze Zeit so bleiben. In aller Regel frischt hier gegen Mittag dann der Wind so ein bisschen auf und bläst einem so ein bisschen mehr um die Ohren. Es geht wieder zurück auf die FV 207. Geradewegs der morgendlichen Sonne entgegen, welche mittlerweile auch hoch genug geklettert ist, um über die Berggipfel zu scheinen. Der FV 207 folgen wir dann noch ein kleines Stück südwärts in die wahrscheinlich schönste Motorradfahrregion der Insel. Ja, was man hier auf jeden Fall auch machen kann, man kann hier auch wunderbar fernab der asphaltierten Straße unterwegs sein. Hier gibt es halt super viele kleine Gravel Roads hier, wo man auf die Berge hochkommt oder sich so ein bisschen durchs Land schlängeln kann. Habe ich auch erst kurz überlegt gehabt, da ich aber einmal so einen Rundum-Abriss von der Insel machen wollte, jetzt in diesem Video, habe ich mich am Ende dagegen entschieden, weil es doch deutlich länger dauern würde. Aber ihr könnt beim Motorask dann Coralejo auch kleine Enduro-Maschinen, so 250er leihen und damit kann man dann auch entspannt mal so ein bisschen abseits der Straße unterwegs sein. Macht bestimmt richtig Bock, aber ja, wie gesagt, diesmal werden wir weitestgehend auf dem Asphalt hier bleiben. Auch ein weiterer Grund ist, dass ich hier allein unterwegs bin und kann ja doch mal sein, dass man sich irgendwie komisch ablegt, wenn man hier auf diesem Geröll unterwegs ist.
und das wollte ich ja auch nicht unbedingt riskieren, aber na, mal sehen, was die Jahre so bringen. Kann mir gut vorstellen, dass wir das irgendwann später in dem Video auch nochmal machen. Ich befinde mich jetzt auf der FV30, welche mich weiter nach Betancuria, der ehemaligen Hauptstadt Fuerteventuras und gleichzeitig mitten durch das vor uns liegende Zentralmassiv führt. Betancuria selbst liegt auf etwa 395 Höhenmeter. Die Berge im Umkreis sind aber noch um einiges höher und kratzen nicht selten an der Wolkendecke. Das macht diese Gegend auch zur regenreichsten Region der Insel. Kaum zu glauben, dass Fuerteventura früher als Kornkammer der Kanaren galt. Neben einer atemberaubenden Aussicht bietet diese Gegend vor allem Kurven, und zwar jede Menge davon. So, es geht ein bisschen kurvig bergauf hier. Hier ist Seitengraben keine Option, wie ihr seht. Also ein bisschen konzentriert hier auf die Straße gucken. Wo mir das schon wieder ein bisschen schwer fällt. Bei dem Anblick hier, guckt euch das an. Ah, ist das nicht herrlich. Sobald man hier ein kleines bisschen höher ist, kann man einfach so weit schauen und sieht diese ganzen Vulkane überall. Herrlich. Wenn man von Norden her nach Betancuria fährt, kommt man zwangsläufig am 670 Meter hohen Morro de Velosa vorbei. Einem Berg- und Aussichtspunkt, auf welchem man unbedingt hochfahren sollte. Am Gipfel befindet sich ein elegantes Haus und Museum, welches vom berühmten kanarischen Künstler César Manrique geschaffen wurde, zurzeit aber leider geschlossen ist und welchem der Verfall droht. So, wir fahren jetzt auf einen relativ hohen Berg hier, der auch schon so ein bisschen an den Wolken kratzt, wie ihr das seht. Von hier oben kann man die Insel komplett nach beiden Richtungen sehen. Man sieht hier hinten sogar, ich weiß gar nicht, was das für eine Insel ist, auf jeden Fall eine andere Kanareninsel. Ganz am Horizont. Und jetzt sieht man erstmal ganz kurz nichts, weil wir einmal hier in die Wolken abgetaucht sind.
So, wir fahren wieder nach unten. Also als ich das letzte Mal hier oben war, das ist aber schon so ein paar Jahre her, da war hier oben noch dieses Gebäude, so ein kleines Museum über die Insel. Gab es ein paar Sachen zu sehen. Ich meine auch, dass da wie so eine Art kleiner Kiosk noch mit war. Aber auch das hat nicht mehr geöffnet hier. Das ist wahrscheinlich auch zu Zeiten von Corona dann irgendwie ja, geschlossen worden. Schade eigentlich. Sieht auch so ein bisschen aus, als wenn das mit der Zeit verfällt. Aber es ist ein cooler Spot. Wenn ihr über die Insel fahrt, fahrt auf jeden Fall einmal hier hoch und ja, schaut euch das an. Hier hat man echt eine coole Aussicht und es war vom Wind her echt noch okay auch jetzt. Das war beim letzten Mal deutlich heftiger gewesen. Aber gut, es ist immer noch vormittags, noch nicht ganz so spät. Der Wind wird noch zunehmen, da bin ich mir ziemlich sicher. So, wir fahren jetzt nach Betancuria. Aber nicht ohne vorher noch einmal kurz hier anzuhalten. Diese beiden Herren sind die zwei Könige Ayowe, König von Randia, und Nise, König von Maxorata, welche über die Insel herrschten. 1405 unterwarfen sie sich angesichts der militärischen Übermacht der Eroberer, akzeptierten Jean de Betancourt, nachdem die Ortschaft Betancuria benannt ist, als ihren König und ließen sich unter dem Namen Louis und Alfonso taufen. Ihnen wurde hier oben dieses Denkmal in Form von über 4 Meter hohen Bronzestatuen errichtet. Ja, ab und an sieht man auch mal ein paar andere Motorradfahrer, aber es ist verhältnismäßig wenig. Aber das hier lädt ja wohl definitiv zum Motorradfahren ein hier. Wir kommen in die ehemalige Hauptstadt von Fuerteventura nach Betancuria. Hier wurde ursprünglich die Insel gegründet. Ja, wenn wir hier durch sind, dann fahren wir nach Ayowe. Das ist auch wieder so ein kleiner Strand und dort gibt es richtig tief in den Fels reinragende Piratenhöhlen. Und mal gucken, ob wir uns die sogar noch anschauen. Da war ich selbst noch nicht drin. Aber erstmal fahren wir noch ein paar schöne Kurven. Wieder auf die Westseite der Insel.
Hier geht es ja nochmal richtig rund, ey. Geht die ganze Zeit schon hier so ein wildes Geschlängel die Straße entlang. Ja, und das sind genau diese Straßen hier, die ich damals mit dem Auto gefahren bin, wo es den Kindern auf dem Rücksitz fast schlecht geworden ist. Und ich dachte so, oh, lass mich das einmal mit dem Motorrad befahren hier. So schön. Ja, das ist eine ganz schön kleine Straße hier. Wenn hier zwei Autos aneinander vorbei wollen, da funktioniert noch ganz gut, aber da wird es schon ein bisschen enger. Herrlich. Ja, und schon gibt es auch wieder ein paar mehr Motorräder hier. Die haben auf jeden Fall Spaß. Eine Z900. Aber ich muss sagen, hier auch die 500 Kubik hier von der kleinen Honda, die sind hier völlig ausreichend, sodass das hier echt Bock macht. Das sind eigentlich wieder Straßen, wo man gar nichts Größeres braucht. Und die Höchstgeschwindigkeit hier ist sowieso außerorts hier 90 km/h. Es gibt ein paar wenige Autobahnabschnitte auf der Insel, wo man mal 120 fahren kann. Und ansonsten, ja, schneller wird es hier sowieso nicht. Von daher ist es hier mit der Leistung auch alles sehr, sehr schön machbar. Fahren wir mal kurz hier nochmal einen Schlenker rein und gucken hier nochmal runter. Herrlich. Also hier sind echt ein paar Motorradfahrer unterwegs. Die ganze Zeit jetzt kamen ja welche hoch und runter geballert. Auch teilweise mit ein bisschen schnelleren Motorrädern. Aber ja, die Strecke hier lädt auf jeden Fall auch dazu ein. Und es ist noch, ja, es wird schon wärmer, aber es ist echt noch okay. Ich habe mir extra so ein paar dünnere Klamotten angezogen hier, nur in der Motorrad-Jeans von Held und meine dünne Textiljacke. Natürlich komplett mit Protektoren ausgestattet. Das war auch nicht ganz so schwer, dass es einigermaßen in den Koffer reinpasst noch. Aber ihr könnt eben auch hier euch einfach an dem Motorradverleih euch Sachen geben lassen. Die haben eine Menge Klamotten da gehabt in verschiedenen Größen, sodass man da sicherlich auch irgendwas finden wird. Fahrt auf jeden Fall immer schön mit und lasst euch nicht verleiten, hier bei diesem wunderbaren Wetter das Ganze wegzulassen. Oh, und schaut euch diese Aussicht an. Es ist es nicht einfach wunderschön? Das sieht so krass anders einfach aus. Oh, mich überwältigt das jedes Mal wieder. Schon wenn man hier mit dem Flieger ankommt und über die Insel fliegt und es einfach diese abgefahrene Mondlandschaft hier ist. Ich liebe das. Also ihr seht es, die FV30 ist ein Traum und mit Sicherheit die schönste Straße der Insel.
Die 25 Kilometer vom Valle de Sandinés über Betancuria und jetzt weiter bis Bajaya stehen den meisten einschlägigen Alpenpässen um nichts nach. Spätestens hier merkt man, dass Fuerteventura mehr ist als nur Strand. Die Insel hat so viele raue, wilde Seiten und lädt förmlich dazu ein, diese auch mit dem Motorrad zu erkunden. Wie sich diese faszinierende Straße durch die karge und einsame Landschaft windet, dabei bis auf etwa 800 Meter ansteigt und einem quasi ständig einen Ausblick in die Weiten Fuerteventuras bietet, ist grandios. Und ich weiß jetzt schon, dass mich mein Rückweg am Abend auch noch einmal hier entlang führen wird. Darauf freue ich mich jetzt schon. Jetzt geht es aber erstmal weiter nach Bajaya und von dort aus nach Ajuy, dem nächsten Ziel auf meiner Inselrundfahrt. Schön. Und Leute, ich muss noch dazu sagen, wir haben jetzt Ende Oktober in Deutschland. Es ist scheiße kalt. Wir sind bei Nieselregen und so 6 Grad ungefähr in den Flieger gestiegen. Ja, und hier sind einfach locker flockige 25 Grad und Sonne. Und es fühlt sich gleich noch mal besser an. So, und hier biegen wir einmal rechts ab nach Ajuy. Und gucken mal, ob wir uns die Höhlen da anschauen können. Ja, an diesen Tälern hier, die so zum Ende dieser Buchten immer führt, zu diesen Stränden, da läuft halt, wenn es hier mal regnet, was extrem selten vorkommt, aber auch wir hatten es schon 2 Tage mal gehabt, dass es hier regnet, und da hat es dann ordentlich geregnet. Und da wird hier plötzlich, entstehen hier überall kleine Flüsse, und die fließen halt dann an diesen Stellen hier ins Meer. Und deswegen ist hier auch immer so ein bisschen was da dann drin wächst. So ein paar Palmen und irgendwelches anderes Grünzeug. Das liegt einfach daran, dass hier so ein bisschen Feuchtigkeit, wenn auch nur selten, aber ab und zu doch mal ankommt. Und genauso eben ganz oben auf den hohen Bergen, da kratzen die Wolken eben immer mal so ein bisschen und lassen auch ein bisschen Flüssigkeit da. Aber ich glaube, das letzte Mal Regen ist hier ein Stück her. Es sieht alles sehr, sehr trocken aus. Und das Verrückte ist, wenn es hier mal regnet, wie gesagt, wir hatten es 2 Tage schon mal gehabt, in irgendwelchen Jahren mal davor, und dann fängt hier mit einmal alles an zu blühen. Das ist der Wahnsinn. Hast du in diesen ganzen Tälern, wo dieses vertrocknete Grünzeug ist, mit einmal ist das knallegrün alles und überall schießen Blüten raus. Das sieht wahnsinnig schön aus dann. So, und wir sind im kleinen Örtchen Ajuy angekommen. Und jetzt fahren wir mal bis ganz nach vorne. Da sollte ein Parkplatz sein. Und da können wir dann mal schauen, ob das irgendwie in diese Höhlen geht. Ja, ich glaube, hier oben ist der Eingang. Dieser Pfad zu den Höhlen ist natürlich jetzt wahrscheinlich auch so ein bisschen voller. Mal schauen. Ajuy ist ein idyllisches Fischerdorf an der wilden Westküste Fuerteventuras, das für seine unberührte Natur, die atemberaubenden geologischen Formationen und seinen geheimnisvollen schwarzen Sand berühmt ist.
Doch was dieses kleine Paradies wirklich ausmacht, sind die majestätischen Basalthöhlen, die hier auf unvergessliche Weise die Besucher in ihren Bann ziehen. Nördlich des Schwarzen Strandes startet man über einen befestigten Weg, welcher schon bald spektakuläre Ausblicke auf das tiefblaue Meer und die steilen Klippen bietet. Ich bin heilfroh, dass die Honda ein recht großes Topcase trägt, in welchem ich zumindest meine Jacke und Handschuhe verstauen kann. Mit Helm und Kamera bestückt geht es entlang der steilen Klippen. Man kann hier bereits die ersten Anzeichen der Höhlen sehen. Große dunkle Löcher, die wie natürliche Tore in die Felswände eingebettet sind. Der Weg wird zunehmend felsiger und es empfiehlt sich, festes Schuhwerk zu tragen, da der Boden uneben sein kann. Auf dem Weg dorthin gibt es immer wieder geologische Formationen zu entdecken, die die vulkanische Geschichte der Insel erzählen. Die Höhlen von Ajuy sind wahrlich ein geologisches Meisterwerk, das über Millionen von Jahren von Wind und Wasser geformt wurde. Heute gelten sie als eines der beeindruckendsten Naturwunder der Insel und ziehen jedes Jahr zahlreiche Besucher an. Doch die Geschichte dieser Höhlen ist nicht nur geologisch, sondern auch von Legenden und Missverständnissen umwoben. Eine weit verbreitete Legende besagt, dass die Höhlen von Ajuy einst als Versteck für Piraten und Schatzsucher dienten. Man erzählt sich, dass die Höhlen ein geheimer Unterschlupf für die Piraten von Fuerteventura waren, die von hier aus die Handelsschiffe auf dem Atlantik überfielen. Diese Geschichten wurden vor allem durch die dramatische Kulisse der Höhlen genährt, die perfekt in das Bild eines geheimen Verstecks zu passen schien. Historische Beweise für diese Theorie gibt es jedoch nicht. Es gibt keine Aufzeichnungen oder Hinweise darauf, dass die Höhlen jemals von Piraten oder Schatzsuchern als Unterschlupf genutzt wurden. Viel wahrscheinlicher ist, dass die Höhlen in der Vergangenheit als Schutzräume oder Lagerstätten dienten, insbesondere während der spanischen Eroberung der Kanaren im 15. Jahrhundert. In dieser turbulenten Zeit nutzten die Urbewohner der Insel die Höhlen als Zufluchtsorte, um sich vor den Eindringlingen zu verstecken und sich zu verteidigen. Die Höhlen boten den perfekten Schutz vor den Angreifern, die das unzugängliche Küstengebiet schwer erreichen konnten. Alter, es ist echt krass, wie weit es hier reingeht. Jetzt ist es langsam dunkel. Hier ist der Eingang. Mega abgefahren. Ich muss mir jetzt irgendwie erstmal hier ein bisschen Licht verschaffen.